Willkommen bei der Simplify Komplizen. Sie und Ihr Partner oder Ihre Partnerin haben festgestellt, unsere Wohnung ist zu klein. Aber halt, bevor Sie anfangen, online nach einer grösseren Wohnung oder vielleicht sogar nach einem Haus zu suchen, eine Idee vorab. Könnte es vielleicht nicht sein, dass die Wohnung gar nicht zu klein ist, sondern dass die vielleicht einfach inzwischen immer mehr angehäuft worden ist mit Gegenständen, die sie vielleicht für ihr jetziges Leben gar nicht mehr brauchen? Das ist vielleicht ein Hobby, das sie nicht mehr ausüben, oder ein Projekt, wo sie mal Feuer und Flamme waren, um das umzusetzen, wo sie Material gekauft haben, angeschafft haben und dann aber leider doch nichts daraus geworden ist. Und natürlich tut das weh, um sich von solchen Sachen zu trennen, weil es sind immer Ideen und Projekte und Sachen, die doch eigentlich schön wären, man hätte es umgesetzt oder man würde immer nur dem Hobby frönen, das man vielleicht einmal hatte. Aber wenn sie ehrlich sind, wenn sie es ja wirklich nicht mehr machen und dafür aber ihre Wohnung verstopft ist mit diesen Sachen oder ihr Keller und sie jetzt wegen dem mehr unbewusst als bewusst eine grössere Wohnung suchen, weil sie denken, so in diesen Räumlichkeiten, so wie wir das haben, und wenn sie jetzt vielleicht sogar noch Nachwuchs bekommen, denken sie sich, nein, das geht ja unmöglich, es ist ja jetzt schon voll. Wäre das jetzt nicht der Moment, um alles aus diesen Kästen und aus diesen Ecken rauszuholen und sich mal in sich zu gehen und sich zu überlegen gemeinsam, was ist uns im Moment jetzt wichtig für die nächsten 5 bis 10 Jahre? Welche Hobbys wollen wir ausüben, welche Ziele wollen wir verfolgen und alles andere. Dort müssen sie quasi so konsequent sein und sich von diesen Sachen trennen. Auch wenn die Sachen viel Geld gekostet haben, auch wenn die Sachen noch top in Schuss sind, wenn sie es nicht benutzen, geben sie sie weg. Geben sie es online verkaufen, geben sie es ins Brocki, meine Lieblingsoption, haben andere wieder Freude an den Sachen. Ja, und vielleicht ist dann die Wohnung, die sie jetzt schon haben, ist dann vielleicht genau immer noch ideal. Vielleicht muss man sie frisch einräumen, vielleicht muss man sie frisch aufteilen. Aber sie können im Quartier bleiben, sie müssen ihr Umfeld nicht verändern. Gut, manchmal wünscht man sich ja vielleicht ein neues Umfeld, das kann gut sein, aber nur weil die Wohnung zu klein ist, ist ja das kein Grund, um das Umfeld zu verändern. Das sind ja dann wieder andere Gründe. Ich wünsche Ihnen viel Spass beim Ausräumen und wenn Sie Hilfe brauchen, ich komme gerne vorbei.